Sein Herz war daheim bei seinem Weibe, bei seinem Knaben, die er monatelang nicht mehr gesehen. So führte ihn sein sinnendes Wandeln an den Venustempel bei der Meeresbucht, die wir kennen. Er sah hinaus auf die flimmernde See, da blitzte etwas dicht vor seinen Füßen im schwachen Mondlicht. Es war eine Rüstung, daneben die kleine gotische Harfe. Ein Mann lag vor ihm im weichen Gras und ein bleiches Antlitz hob sich ihm entgegen. »Du hier, Teja, du warst nicht beim Fest?« »Nein, ich war bei den Toten.« »Auch mein Herz weiß nichts von diesen Festen. Es war daheim, bei Weib und Kind«, sagte Wittiches, sich zu ihm niedersetzend. »Bei Weib und Kind«, wiederholte Teja seufzend. »Viele fragten nach dir, Teja.« »Nach mir?« »Soll ich sitzen neben Cethegus, der mir die Ehre nahm, und neben Theodahad, der mir mein Erbe nahm?« »Dein Erbe nahm? Wenigstens besitzt er's. Und über den Ort, wo meine Wiege stand, ging seine Pflugschar.« Und schweigend sah er lange vor sich hin. »Dein Harfenspiel, es schweigt? Man rühmt dich unseres Volkes besten Harfenschläger und Sänger.« Wie Gelima, der letzte König der Vandalen, seines Volkes bester Harfenschläger war. Aber mich würden sie nicht im Triumph einführen nach Byzanz. »Du singst nicht mehr oft?« »Fast niemals mehr. Aber mir ist die Tage kommen, da ich wieder singen werde.« »Tage der Freude?« »Tage der höchsten, der letzten Trauer.« Lange schwiegen beide. »Mein Teja«, hob endlich Wittiches an, »in allen Nöten von Krieg und Frieden hab ich dich gefunden, treu wie mein Schwert. Und obwohl du so viel jünger als ich und nicht leicht der Ältere sich